Wir sind gelandet. Irgendwo auf einem primitiven Planeten. Mein Raumschiff muss mal wieder voll aufgerüstet werden. Ich treffe hier auf primitive Personen, die mit unserer Technologie anscheinend sehr viel Spaß haben. Nach viel zu viel Cola im Blut. Sieht man die Nebenwirkungen. Der Motherfucking Spaceship. Ich wusste gar nicht, dass du dein Motherfucker hast. Nur wenn du Saqqara hast, dann darfst du so sprechen. Merkt euch das. Euer Captain Kirk Spector Shepard schlag mich tot. Ich war tagelang krank von einer ausländischen Krankheit. Ich hatte keine Stimme ab Rotze gekotzt. Jetzt bin ich wieder voll da. Deswegen kann ich dich wieder anbreden. Die schlägern sich wieder. Jungs, beliebt euch. Auf zum großen Baum des Weißen. Dort kannst du hochklettern und runterscheißen. Jetzt hör mal auf. Voll der Sch... Schmeiß dich in den Baum rein. Das ist ein Stück Scheiße. Guck mal, das ist real. Das ist ein Stück Scheiße. Ich bin gerade aus dem Pferd rausgekommen. Ja, ja, ja. Hallo, Hübsche. König, äh, Kiesfuß, Herrscher, der Herrenberger Kakaunterhosen. Rockstar. Das ist ein Stück Scheiße. Toni, lies mal die ganzen Bücher. König Dummheit von Dummhausen. Bring mir seinen Kopf. Warte, ne, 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 ich hab nichts gesagt. Voll weg. Wie? Hübschen. Trenn den raus, da ich gerade nackt. Warte, warte, ich will dich in die Wanne. Ha, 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 ha. Toni kackt in die Wanne. Ha, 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 ha. Nein, ich bin hier. Hey, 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 hey. Der junge Prinz scheißt in die Wanne. Du meinst, ist Nacht in der Wanne. Und die Fische unter ihnen sind schon total. Da, guck, lauter kleine Kackahofen. Ha, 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 ha. Guck mal, was so ein Auschel ist. Toni. Du bist gefeuert, Diener. Du bist gefeuert. Ja. Hey, ich sehe mich nicht. Was? Ach, das ist ja auch immer. Ich krieg mal ein bisschen hier aus. Winke, winke. Winke, winke. Winke, winke. Winke, winke. Und das Männchen brütet die Eier. Das ist ein Weischen mein Gewoll. Ja, schön. Das ist bloß. Und um. Die Ratten in der Röhre. Hol den Kammerjäger. Da flucht die Scheiße. Ich lad die Scheiß Treppe hoch, diesen Scheiß Turm hoch. Ja, mein Raumschiff. Latscht um. Und zum Scheiß nochmal Sackgasse. Alter. Warum bin ich jetzt hier hochgelaufen, Jungs? Was soll denn der Scheiß? Oh Gott. Ich bin nochmal Geld. Ich kann nicht mehr. Oder solltet ihr die Scheiß Treppe hochlatschen? Wessen Idee war das mit dem Kackschloss? Das H歌 hat so unglaublich auch herrscht. Hier sind Cinderella und sein Prinz. Im fatto sind ein Cro meiss. Was ist das? Da bin ich immer so happy. Ich bin ja auch so happy. Obwohl ich so process 투 stehe. Ich denke... Total scheiße... Vielleicht war irgendeiner Brille... Wahnsinnig groß... Okay... Das Ding ist kaputt irgendwo... Oh scheiße... Ich weiß nicht ob das... Boah, das ist wirklich... Die Zone... 3, 2, 1 und wir sind gleich in Sendung! Oh Gott, wir schwindeln! 3, 2, 1 und auch Sendung! Philipp Poser, wir sind in Philipp Poser! Ja, wir müssen jetzt... Und jetzt... Müssen wir schütteln und so tun... Wackel mal! Wie auf Stromschiff Enterprise! Störung, Störung, Störung! Okay, aber jetzt ist mir echt... So, Toni hat gerade was geschluckt Toni ist wohl riesig... Alter, Alter, ey! Ich bin so groß wie du! Ich werde immer kleiner... Ich werde immer kleiner... Ich werde immer kleiner... Ich werde immer kleiner... Ihr wisst mehr darüber... Werdet mal größer... Ja, hab ich keiner gemacht... Oli wird schrumpfen und Toni... Na gut... So ist der Reser... Toni wird basketball... Komm raus! Ach so! Und ich weiß nicht. Hiiiiih! Uh... Lass dich aus! Wir haben ihn. Wir lieben ihn. Passagier 2-75. Seit drei Jahren im Kryoschlaf. Ich mache das Paket auf. Oh mein Gott, das stinkt! Ich mache es wieder so. Scheiße. 2 Minuten nur noch. Schnell! Schnell! Wer los zeigt, es läuft. Wie gut ist deine Festsicherheit? Wie ist dein G-T-H? Aufzuposen und schießen! Wir haben Solo, oder was? Vielleicht bist du Obi-Wan. So ein scheiß Klon-Klone. Schnell! Hochschlag ist schon Treppen. Noch mehr Treppen. Wieder Disco. Auch noch mehr fucking Treppen. Das Raumschiff ist hoch. Was hast du einmal gemacht? Hier am Schiffstepp. Wir sind einen zu viel hochgelatscht. Ich habe vorhin von dem Thun sind sie hochgelatscht. Aber was sagst du? Ich hasse. Das gleiche haben wir jetzt mit diesem Raumschiff gemacht. Oh Gott. Das kann ich nicht mehr. Ich will es. Und schon wieder Treppen. Ich hasse Treppen. Immer nur wieder Treppen. Ich liebe sie, weil du sie hasst. Diesmal. Das ist aber die wichtige Sache. Auf zum Sternschiff. Blablablabla. Kommando irgendwas. Ich kann nicht mehr spielen. Das ist die Erde. Du kannst nicht mehr sein. Du kannst nicht mehr spielen. Wir sehen gar nichts. Die Erde. Die Erde. Die Erde. Wir müssen sterben. Nein. Jetzt liegt es nicht. Oh nein. Klappe, jetzt mach ich, los, mach mal Gas gebummt. Techos macht jetzt einen Stunt. Unter lebensgefährlichen Bedingungen springe ich zu dem Psycho. Nicht labern, drehen. Laber nicht so viel. Halt die Klappe. Scheiße. Ich hab es geschafft. Der erste, der kotzt. Yeah, schneller. Oh ja, mir ist schon übel, mir ist das schon richtig übel. Ich hatte nicht vorhin seine Pizza gegessenen Burger und drei Pommes. Oh Gott. Oh Scheiße. Und drei Cola hab ich getrunken. Oh Mann. Drei Cola. Oh Scheiße. Ich hab drei Cola gegessen, okay. Oh, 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 oh. Ja, ja. Ah, guck. Tada. Scheiße. Mama, so fühlt sich an, wenn man besoffen ist, oder? Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Ali, wir sind gerade besoffen. Okay, aufhör. Ich muss wirklich rein. Bremsen, bremsen. Okay, wir sind nicht. Ich bin besoffen. Oh. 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 Ali, ich fühl mich an, wenn man besoffen ist. Oh, Scheiße. Oh. Oh. Hör auf zu meckern, Toni. Setz dich nicht. Second. The Iron Fist. Ha. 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 Thyli. Actually. So. Hei. 哈 draw só sawbak. Awき. Hall. Deswegen. kings haben